Valle de los Caídos, das Tal der Gefallenen. Dieser etwa eine Autostunde nordwestlich von Madrid gelegene Ort ist für die Spanier ebenso emotionsbehaftet wie umstritten. Im felsigen Cuelgamuros-Tal entstand im Jahre 1940 eine in ihren Ausmaßen einzigartige Gedenkstätte für die im Bürgerkrieg gefallenen Soldaten. Zunächst nur den Franco-treuen Truppen gewidmet, ist sie heute ein Ehrenmal für alle Bürgerkriegsopfer. Das Tal liegt abseits der großen Verbindungsstraßen, die die Hauptstadt Madrid mit dem Umland verbinden. Wer das Eingangstor passiert hat, glaubt, in eine andere Welt einzutauchen. Die zerklüftete, raue Felslandschaft ist durch tausende von Bäumen in ein grünes Paradies verwandelt worden. Kein Laut stört die Stille. Schon von Weitem sieht man das 150 Meter hohe Kreuz aus Granit und Beton. Alles beherrschend trägt es sich oberhalb des Ehrenmals in den Himmel. Wir müssen den Wagen stehen lassen. Den felsigen Weg hinauf zum Kreuz kann man nur zu Fuß bewältigen. Von hier oben eröffnet sich ein einzigartiger Blick auf das Tal der Gefallenen und die Gedenkstätte. Auf der Rückseite des Kreuzes liegt das Benediktinerkloster, dessen Mönche für die liturgischen Dienste in der Basilika des Ehrenmals zuständig sind. Erst aus der Nähe sind die gewaltigen Ausmaße des Kreuzes zu erkennen. Seinen Sockel bilden monumentale Plastiken aus Granit. Martialische Kämpfer, Titanen, Adler und Löwen. Sinnbilder einer Epoche der Gewalt und des Kampfes. Unterhalb des Kreuzes liegt die in den Felsen geschlagene Basilika. Fast 20 Jahre lang trieben die Arbeiter einen etwa 300 Meter langen Tunnel in den Berg, der schließlich zur Kirche ausgestaltet wurde. Über dem Eingang eine riesenhafte Pietà von Juan de Ávalos. Sie ist, wie die ganze Anlage, ins Gigantische vergrößert. Politische Architektur. Der einzelne Mensch wird angesichts dieser Ausmaße zu einem Nichts. Der Wirkung kann man sich nicht entziehen. Die Atmosphäre nimmt gefangen. Dämmerlicht umhüllt die flüsternden Besucher. Steinerne Krieger bewachen den ewigen Schlaf der Gefallenen. Im Inneren Brüsseler Wandteppiche auf dunklen Wänden. Das raue Granitgestein ist allgegenwärtig. Unter der gewaltigen Mosaikkuppel des dämmerigen Altarraumes markieren schwere Bodenplatten die Ehrengräber Francos und José Antonio Primo de Riveras, der 1933 die Falange Española gründete. In den Seitenkapellen sollen über 50.000 Gefallene ihre letzte Ruhestätte gefunden haben. Ein Ort der Toten und der Opfer. Es drängt uns hinaus ins Tageslicht. Vor uns liegt der weite Aufmarschplatz. Hier feierten einst die Anhänger Francos den Caudillo. Mit seinem Tode und der Demokratisierung Spaniens ist der Platz verwaist. Ein Stück versteinerter Geschichte. Ein letzter Blick auf die im gleißenden Sonnenlicht liegende Anlage. Ein Ort der Besinnung, Versöhnung statt Hass, Frieden anstelle von Krieg und Schrecken. Spaniens jüngste Geschichte ist blutig und voller Opfer. Der Bürgerkrieg hatte die Nation zerrissen. Der Graben der Weltanschauungen verlief oft quer durch die Familien. Bruder kämpfte gegen Bruder, der Vater gegen den Sohn. Bis zum Ende des Bürgerkrieges verloren Hunderttausende ihr Leben. Doch auch danach kam Spanien nicht zur Ruhe. Obgleich das Land im Zweiten Weltkrieg offiziell Neutralität bewahrte, meldeten sich mit Beginn des Russlandfeldzuges tausende Spanier, um freiwillig an der Seite Deutschlands gegen die Sowjetunion zu kämpfen. Die heutige Geschichtsschreibung bezeichnet sie pauschal als Kollaborateure. Das war die überwiegende Mehrheit von ihnen sicher nicht. Sie kämpften nicht für Hitler und seine Paladine, sie starben nicht für seine menschenfeindlichen Visionen eines alles beherrschenden Großdeutschland. Sie wussten nichts vom staatlich verordneten Massenmord.
Es gibt nicht einen historischen Beleg, dass sich spanische Freiwillige an Erschießungen oder Übergriffen gegen die Zivilbevölkerung beteiligt haben. Als spanische Patrioten kämpften sie allein gegen den Kommunismus, gegen den sie schon im Bürgerkrieg angetreten waren. Sie blieben stets Spanier, stolz auf ihr Land und seine Traditionen. Zwar trugen sie deutsche Uniformen, doch darunter die blauen Hemden der Falange. Die Deutschen, die die oft kleinen, schwarzhaarigen und eigenwilligen Spanier zunächst mit Verwunderung musterten, gaben ihnen aufgrund ihrer Hemden einen Namen, der gleichermaßen bei Freund und Feind mit Achtung genannt wurde: die Blaue Division.